Johann Georg Wilhelm Klepper wurde im März 1903 in Schlesien geboren und starb am 11. Dezember 1942 in Berlin. Er war ein deutscher Theologe, der auch als Journalist und Schriftsteller arbeitete. Er ist einer der bedeutendsten Dichter von geistlichen Liedern und Gedichten des 20. Jahrhunderts. Während des Nationalsozialismus wurde er wegen seiner jüdischen Frau ausgegrenzt, drangsaliert und nahm sich schließlich 1942 das Leben. In den Rubriken unseres Gesangbuches finden sich eine ganze Reihe von Liedern, deren Texte Jochen Klepper geschrieben hat. Eine Rubrik sind Lieder zum Morgen, zum Mittag und zum Abend, also Lieder zu den Tageszeiten. Eins der bekanntesten Lieder aus dieser Rubrik ist das Lied zum Mittag. Der Tag ist seiner Höhe nah, nun blick zum Höchsten auf, der schützend auf dich niedersah in jedes Tageslauf. In diesem Lied werden ganz viele Bereiche des Lebens angesprochen und Gottes Segen wird hervorgehoben. Und Klepper setzt das Mittagessen und das Mittagsmahl indirekt auch in Beziehung zum Mahl des Herrn, das wir feiern. Denn in jedem Mahl, das wir zu uns nehmen, werden wir auch erinnert an Jesu letztes Mal mit seinen Jüngern. In der württembergischen Ausgabe des evangelischen Gesangbuches findet sich im Adventsteil ein Gedicht von Jochen Klepper. In jeder Nacht, die mich umfängt, darf ich in deine Arme fallen. Und du, der nichts als Liebe denkt, wachst über mir, wachst über allen. Du birgst mich in der Finsternis, dein Wort bleibt noch im Tod gewiss. Ein Gedicht zur Nacht, ein Gedicht zum Advent, denn der Advent, Zeit der Erwartung, wartet auf das Licht, das kommt. Auf mich.
Ein Gedicht von Jochen Klepper. Mein Gott, dein hohes Fest des Lichtes hat stets die Leidenden gemeint. Und wer die Schrecken des Gerichtes nicht als der Schuldigste beweint, dem blieb dein Stern noch tief verhüllt und deine Weihnacht unerfüllt. Die ersten Zeugen, die du suchtest, erschienen aller Hoffnung bar, voll Angst, als ob du ihnen fluchtest und elend war die Hirtenschar. Den Ärmsten auf verlassenem Feld gabst du die Botschaft an die Welt. Die Feier ward zu bunt und heiter, mit der die Welt dein Fest begeht. Mach uns doch für die Nacht bereiter, in der dein Stern am Himmel steht, und über deiner Krippe schon zeig uns dein Kreuz, du Menschensohn. Herr, dass wir dich so nennen können, präg unseren Herzen heißer ein. Wenn unsere Feste jäh zerrönnen, muss jeder Tag noch Christtag sein. Wir preisen dich in Schmerz, Schuld, Not und loben dich bei Wein und Brot.